Liebe, die bleibt. Liebe, die bleibt. Das ist unser Thema für heute und wir gehen durch diese Predigtreihe More Than Love und wir haben diese Videos so gesehen von Paaren, die 75 Jahre verheiratet sind und ever strong, ja, forever strong. Ja. So, wenn man die Nachricht liest, das ist ein langes Video. Wir haben nur einige Abschnitte gezeigt. Man merkt, ey, das ist nicht ein Hollywood-Love, ne? So, die meinen das wirklich durch und durch. Und das hat mein Herz irgendwie bewegt, euch ein Stück von diesem Video auch zu zeigen. Auch NDR haben das auch gezeigt. Wieso? Weil heutzutage wir haben so viele Optionen. Und diese Optionen bringen manchmal Entscheidungen in Zweifel. So, zum Beispiel, ihr wollt einen neuen Handyvertrag haben. Okay, wir wollen einen neuen Handyvertrag. So, da ist ein Vertrag, den wir unterschreiben können, die 2 Jahre geht. 2 Jahresvertrag für 25 Euro pro Monat. Okay, aber da ist noch eine andere Option. Man kann 2,50 Euro mehr zahlen und man kann jede Zeit kündigen. So, monatlich kannst du kündigen. So, man kann jederzeit kündigen. Das heißt eigentlich, du hast jetzt eine Option. Das ist genau wie ich habe Option zwischen ein Headset und ein Handmikrofon. Aber der Headset funktioniert, ne? Ein Mikrofon. Headset ausschalten. Okay, wow. Thank you. So, was für ein Vertrag werdet ihr unterschreiben? 2 Jahre? Ja. Wer ist für 2 Euro mehr? Aber ich habe meine Freiheit, jedes Mal zu kündigen. Ja, genau. Ich bin auch manchmal so ein Typ, weißt du? Ich denke, hey, wieso muss ich mich festlegen für 2 Jahre? Man weiß ja nie, wie günstig Handyverträge sein werden. Come on, man weiß ja nie. Und weil man das nie weiß, wieso muss ich mich binden lassen für 2 Jahre, wenn ich eine Option habe, nur 2,50 Euro mehr zu zahlen? Ja, und meine Frau braucht Sicherheit. Ja? Also deswegen sagt, ey, komm, einmal und dann haben wir Ruhe. Ja? Und wir merken, desto mehr Optionen, desto mehr denken wir an nicht fest zu nageln an einen Punkt. Und Freunde, das ist nicht nur an eine Sache, aber es prägt auch unser Denken. Und ich wage das zu sagen, manchmal es prägt unsere Beziehungen, die wir haben. Es bewegt und prägt manchmal unsere Entscheidungen auch für einen Partner. Es prägt manchmal unser Gefühl, hey, all in oder nicht all in. Was wäre, wenn gewisse Sachen nicht klappt in meiner Partnerschaft? Was wäre, wenn sie sich so benimmt? Was wäre, wenn er sich so benimmt? Und was wäre, wenn prägt unser Optionsdenken, dass wir uns sagen würden, ey, chill mal ein bisschen. Ich muss nicht heute entscheiden, ich muss nicht morgen entscheiden, ich muss nicht in 5 Jahren sein. Ich will erstmal alles mal austesten, bevor ich mich entscheiden kann. Und Freunde, deswegen, einige Leute sind lange zusammen und die wollen nicht das festmachen und sagen, ich heirate dich. Es ist nicht, weil sie nicht sicher sind, aber die sind nicht sicher genug. Ich habe mal gegoogelt, warum Leute Angst haben vor einer festen Beziehung oder einer festen Beziehung. Und das Erste ist, die haben Angst, an ihre persönliche Freiheit zu verlieren. Ist klar, verständlich. Weil der Moment, wo du mit jemandem zusammenkommst, die Person hat was zu sagen, mit wie du gelebt hast vorher. Und wie du gelebt hast vorher oder wie du jetzt lebst, wenn du ein Single bist und noch nicht verheiratet, wie du jetzt lebst, ist es wie, das ist mein Leben. Aber der Moment, wo du sagst, du teilst dein Leben mit jemandem, der Person hat auch was zu sagen, mit wie du lebst. Und ist es ein Grund zu sagen, hey, ich will nicht, dass jemand etwas sagt, über wie ich lebe. Ich will meine Freiheit bewahren.
Aber manchmal wir merken, unsere Definition von Freiheit ist nicht wirklich Freiheit, weil obwohl wir unser eigenes Leben haben, wir haben eine Sehnsucht, dass jemand auch in unser Leben hineinkommt. Aber das loszulassen, diese Freiheit, diese Gedanken loszulassen, ist manchmal ein Kampf. Das Zweite ist eine Angst, den falschen Partner zu wählen. Oh ja, da war ich. Ich war auch da. Gott, ist das dein Wille? Ja, wie oft habe ich das gebetet? Ja, und dann ich gucke, okay, wenn das seine Wille ist, dann lass sie das und das und das und das machen. Ich bete das geheim. Und manchmal, es geschieht nicht. Es ist so. Ich habe es gewusst. Und meine Gefühle waren Höhen und Tiefen, weil ich so gebetet habe, Gott, ich will keine Fehler machen. Und ich weiß, keiner in diesem Raum will zusammenkommen mit jemandem und sagen, ich habe das bereut. Wir haben immer eine Sehnsucht, glücklich zu sein für immer und ewig. Und dennoch, wir merken, dass das sind Scheidungen und Trennungen, die auch geschehen. Ein dritter Grund ist Verletzung oder Trauma, die wir in unserer Vergangenheit erlebt haben. So, ich glaube, das ist noch schwerer für jemanden in eine Beziehung, in eine neue Beziehung reinzugehen, die aus einer Beziehung kam. Auch wenn man denkt, diese Beziehung war 2 Jahre her. Wieso? Wir tragen etwas mit. Und manchmal, obwohl der Partner immer noch rein in seine Gedanken ist, seine Aussage ist wie eine Aussage von unserer Ex. Und wir bringen diese Person in einen Topf. Und deswegen, obwohl dieser Partner das nicht meint, wir hören genau, was der Partner sagt, weil unser Ex so geredet hat mit uns. Und wir merken, dieses Trauma ist immer noch da, diese Verletzung ist immer noch da. Und deswegen, wir geben Vertrauen, aber nicht ganz. Vierter Gedanke ist gefährlich. Und dieser vierte Gedanke ist unrealistische Erwartungen. Und Freunde, wenn wir ehrlich sind, wir sind geprägt von Hollywood-Filmen. Wir haben so viele Liebefilme geguckt. Und das ist der Idealste. Wir haben manchmal Sachen in Instagram gesehen und wir denken, wow, so soll das sein. Und ohne dass du das weißt, das ist dein Maßstab von wie eine Beziehung sein soll. Und du scannst jede Person, der in dein Leben kommt. Du bist dieser Maßstab von Hollywood und was du erträumst. Und manchmal, wenn wir ehrlich sind, Hollywood ist nicht realistisch. Es ist ein Traum, den man aufbaut. Aber manchmal dieser Traum funktioniert auch nicht. Und last but not least, das ist ein Risiko für einige und die sagen, hey, ist ein Risiko, wenn ich gewinne, ich traue mich nicht, so eine Entscheidung zu treffen. Ich bleibe erstmal in meinen Optionen, Denken und Möglichkeiten, weil es ist ein viel zu viel Risiko, wenn ich Kinder habe, wenn ich das habe, was wäre wenn und was ist mit Haus und was ist mit Urlaub und was ist unser Gewinn aus einer Beziehung, die wir dann starten. Ich habe eine These hier gestellt und diese These ist, Verbindlichkeit wächst, wenn Treue wächst. Verbindlichkeit wächst, wenn Treue wächst. Und ich merke, Freunde, unser Maßstab an Treue ist nicht, weil wir gelernt haben, wie treu wir sein sollen. Unser Maßstab an Treue ist der Treue, die wir manchmal erlebt haben. Als unsere Eltern mit uns gesprochen haben und Dinge gemacht haben, weil sie das gesagt haben, das ist schon ein Erlebnis an Treue. Wenn unser Partner das sagen und die tun das, das ist auch ein Erlebnis an Treue. Unser Lehrer, wenn die das sagen und was anderes machen, das ist immer noch ein Erlebnis an was ist der Qualität von Treue. Und ohne dass wir das wissen, jeder von uns hat irgendwie einen gewissen Maßstab an Treue. So einige sagen, es ist nicht nur Treue, aber in der christlichen Szene, man sagt auch, es ist ein Gottesfurcht. Es ist eine Ehre Gott gegenüber, dass man Gott sagt, hey, ich bin treu dir gegenüber. Und in meinem Leben selbst, ich hatte meinen Maßstab an Treue, weil ich emotional auch verletzt war. So, als ich meine Frau Josie kennengelernt habe, ich denke, meine Treue war so klein. Weil ich nicht so, dass ich gedacht habe, Josie ist untreu. Aber ich hatte einen Maßstab an Treue, dass ich gesagt habe, hey,
Wie wäre es, wenn ich eine andere Freiheit erleben kann? Und deswegen, ich kannte sie, aber ich habe sie nicht gesehen. Ich habe sie schon gesehen, aber nicht wirklich gesehen, weil ich sagte, hey, bloß nicht binden, bloß eine gewisse Freiheit in deiner Treue irgendwie zu haben, weil das ist eine Sache, die ich als Mensch brauchte. Und das war vertan, das war irgendwie ein Fehler. Wenn wir an Treue denken, dann wir denken nicht nur an so das griechische Wort ist Pistis, ja, und es geht tiefer in eine herzliche und beständige Verbindung, die wir haben zu Gott und zu anderen Menschen. So Treue ist nicht nur, wenn er nicht fremd geht. Das ist, was wir manchmal denken. Ja, Hauptsache, er geht nicht fremd oder er macht keinen Blödsinn. Das ist Treue. Nein. Treue hat etwas auch damit zu tun, an die Dinge, die du tust, um die Liebe immer wieder neu anzusummen in der Ehe. Für Leute, die verheiratet sind, wir haben Ja und Amen gesagt zu unserer Ehe und dann ein Lebensstil der Treue ist, Dinge ständig zu tun, um diese Liebe zu entfachen. So, ich arbeite sehr viel mit Bildern und manchmal ist für mich wie, hey, was ist das neue Holz, die ich in das Feuer hineinbringen kann, um diese Liebe in meiner Ehe immer wieder warm zu halten. Freunde, es ist nicht automatisch, dass das Feuer brennt und es brennt immer, wenn du kein Holz reinpackst. Und für Leute, die verheiratet sind, ist es auch eine bewusste Entscheidung. Ich bleibe treu in gewisse Taten, um dieses Feuer immer wieder warm zu halten. Das ist Treue. Gott ist jemand, der treu ist durch und durch. Und deswegen, ich habe versucht, mehr und mehr von ihm zu lernen, von Gott zu lernen, was er für eine treue Persönlichkeit ist. Weil ich kam von einem Elternhaus, das war nicht so picobello, wo ich sagen werde, alles, was mein Papa gesagt hat, das hat er getan. Und ich habe in der Beziehung gesehen, er und meine Mama, und ich werde sagen, hey, alles war super. Nein. Deswegen, ich musste neu lernen, was ist es? Was ist es, wenn ich einen ganz anderen Maßstab, eine Tiefe von Treue erfinden kann? Und da habe ich einige Sachen in der Bibel gefunden. In Malachi 2,14. Da waren Menschen, die mit Gott unterwegs waren. Und das ist der Kontext. Und die haben geopfert, die haben eine Sehnsucht nach Gott gehabt. Und die haben ein Opfer Gott gegenübergebracht. Und man hat gespürt, ob Gott das Opfer genommen hat oder nicht. Und die Leute haben gemerkt, hey, wir tun alles, aber Gott nimmt das nicht an. Was ist denn los? Und das war ihre Frage, warum? Warum? Und dann in Vers 14, da steht, ihr fragt euch warum. Weil der Herr Zeugen war zwischen dir und der Frau deiner Jugend. Doch du bliebst ihr nicht treu, obwohl sie deine Lebensgefährtin war, mit der du den Bund geschlossen hast. So ist es wie, da war etwas, die Leute gehindert haben, einfach vor Gott zu kommen. Und was den gehindert hat, vor Gott zu kommen, war nicht ihre Beziehung mit Gott, sondern die Beziehung mit ihren Lebensgefährten. Kann das sein, dass manchmal wie wir unsere Lebensgefährten und die Gefährte unserer Partner behandelt, beeinflusst, auch unser Zugang Gott gegenüber? Kann das sein, dass es nicht nur Gott ist nicht da, aber weil du dich immer so, deine Partner so behandelst, dass dieser Zugang zu Gott, einfach, dass du das selbst schließt und das nicht wahrnimmst, was Gott tun will? In Sprüche 12 und 22, da steht, der Herr abscheuert die ihr Wort nicht halten, nicht treu sind, nicht Ja zu Ja sagen. Ja, so, die sagen Ja, aber tun was anderes. Ja, aber er hat Freude an denen, die das erfüllen. So, das ist eine Sache, die ich versucht habe zu lernen, Freunde. Nicht nur Versprechen, meinen Kindern zu äußern oder Josie einfach zu sagen, hey, ich tue das und das, sondern ich überlege das mal, bevor ich das sage, und wir sagen, hey, lass uns treu sein, zu was wir aussprechen. Lass uns treu werden, zu was wir aussprechen. Eine Bibelstelle, die mich bewegt hat, in diese Treue hineinzuwachsen. Und ich will euch diese Bibelstelle rein in euer Herz hineinlegen. Das ist in 1. Korinther 13 und Vers 7. Die Liebe trägt alles, verliert nie,
nie den Glauben. Ich habe gehofft, das steht, verliert manchmal den Glauben. Weißt du, so manchmal diese Hoffnung zu legen, darf ich das ein bisschen äußern? Ja? Ich habe keine Hoffnung, dass das hier klappt. Der Liebe verliert nie den Glauben, bewahrt stets die Hoffnung und bleibt bestehen, was auch immer geschieht. Leute, ihr könnt das fotografieren und denkt noch mal darüber nach, was auch immer geschieht, was auch geschieht, diese Liebe bleibt. Und manchmal wir denken, wir erwarten das von unserem Partner. Oder wenn du Single bist, du denkst, hey, ich erwarte, dass mein Partner so eine Liebe produziert. Aber lass uns diese Mutzen umdrehen und zu sagen, kann ich selbst diese Liebe haben? So eine Liebe, der so mein Leben so prägt, dass ich sage, hey, ich bleibe bestehen und ich verliere nie den Glauben. Das ist nur möglich, wenn wir nicht in ein Vertragsdenken unterwegs sind, sondern ein Bund. Da ist ein Unterschied zwischen einem Vertrag und einem Bund. Ein Vertrag ist, du machst das, ich mache das. Wir haben das vertraglich festgehalten, fertig. Und wir unterschreiben zusammen. Das ist ein Vertrag. Das heißt, wenn du dein Wort brichst, dann kann ich auch mein Wort brechen. Ein Bund geht noch tiefer als ein Vertrag. Es geht um eine tiefe, heilige, ich habe die Definition auch aufgeschrieben zu euch. Ein Bund ist eine heilige, verbindliche Beziehung, die auf Verheißungen, Treue und Opferbereitschaft basiert ist. Das ist ein Bund. So, ich weiß, heutzutage, man kann einen Ehevertrag machen. Ja, und besonders bei reichen Leuten, die sagen, hey, ich will nicht, dass meine Frau alles ehrt, ich mache einen Vertrag. Die Bibel beschreibt keinen Ehevertrag, sondern einen Bund. Ein Bund. Und ist eine heilige und verbindliche Beziehungsbund, die man hat. Und es ist nicht abhängig von was der Person tut oder nicht tut, ist abhängig von diesen Agreements. Wir machen und ziehen das dann zusammen. Ist kein Wunder, wenn wir an Amal denken, in Lukas 22, Jesus sprach von einem Bund. Und er sagte, wenn ihr den Wein nehmt in eure Hand, das ist ein Zeichen, nicht von einem Vertrag, den ich mit euch habe, sondern ein Bund, den ich mit euch habe. Und in anderen Worten, er wollte sagen, hey, mein Bund zu euch ist Ja und Amen. Ja, ich weiß, ihr werdet sündigen. Mein Bund ist immer noch da. Ja, ich weiß, du wirst nicht alles richtig machen. Mein Bund ist immer noch da. Jesus macht mit dir keinen Vertrag, sondern er schließt einen Bund mit euch. Kann jemand Amen sagen? Amen. Leute, seid froh, dass wir keinen Vertrag haben mit Gott. Er hat das schon längst gekündigt. Versteht ihr? Er hat das schon längst gekündigt. So, wir haben einen Bund. Und deswegen, da ist keine Kündigung von seiner Seite aus, nie. In 2. Timotheus, Paulus schrieb so wie ein geistlicher Sohn. Und er sagte, wenn wir untreu sind, bleibt er, Gott, treu. Wenn wir untreu sind, bleibt er treu. Dann er kann sich selbst nicht verleugnen. Ich will mit euch in eine praktische Ebene hineingehen zu Treue. Freunde, wieso brauchen wir Treue in unserer Beziehung? Wieso brauchen wir diese Verbindlichkeit? Weil diese Verbindlichkeit bringt Sicherheit. Weißt du, ich werde, wenn du jemanden kennenlernst, ja, so, oder in dieser Kennenlernphase bist, du brauchst eine Sicherheit. Will er mich immer noch lieben? Auch wenn er merkt, dass ich verletzt bin von meiner Vergangenheit. Jeder Person, der in eine Beziehung hineingeht, geht und will alles gut sein. Hey, ich bin super, ich bin cool, hey, wir lieben uns, Halleluja. Gott hat das bestimmt und. Aber wir reden nicht von den Steinen in unserer Tasche. Die Steine sind da. Die Verletzung von der Partnerin ist da. Aber das verstecken wir erstmal. Wie jemand uns angelogen hat. Und wir haben gesehen, er hat nichts getan, um der Beziehung festzuhalten. Das verstecken wir. Wie unsere Eltern sich benommen haben. Und ich habe das gehasst. Wie mein Papa
meine Mama behandelt hat, das steckt noch in meiner Tasche. Und ich denke, ich bin ein neuer Mensch, ist alles super. Ich gehe und ich starte eine neue Beziehung. Und dann fängt die Dinge an, weil der Person in unser Leben hält einen Spiegel vor uns. Und dann merken wir, eigentlich, ich muss über diese Steine reden. Aber ich weiß nicht, wenn ich darüber rede, ob diese Person noch in meinem Leben bleibt. Wieso? Wir denken, dass wir in Optionen denken. Und der Angst, authentisch und transparent zu sein, ist weg. Wieso? Wir denken, der Partner denkt jetzt in Optionen und er oder sie wird mich verlassen, wenn ich wirklich ehrlich bin. Freunde, Leute kommen heutzutage nicht zusammen in eine feste Beziehung, nicht weil sie das nicht wollen oder alles ist kompliziert. Manchmal diese Atmosphäre von einer Liebe, der bleibt, ist notwendig, dass Sachen hochkommen. Ist notwendig. So, mal ehrlich, als ich mit Josie getroffen habe, ja, ich war ein kaputter Junge mit einigen Steinen in meiner Tasche. Und ich war ehrlich mit ihr, ich habe gesagt, ey, ich trage noch einiges. Ich hatte eine kaputte Beziehung hinter mir gehabt. Ich bin enttäuscht von wie diese Frau mich behandelt hat. Und daraufhin, ich habe einige Beziehungen gehabt, die auch mit einigen Steinen da sind. Und ich weiß, wenn du in mein Leben hineinkommst, du wirst das sehen. Du wirst das sehen, Josie. Ich kann nicht alles jetzt artikulieren, aber du wirst das sehen. Aber mein Herz ist, dass wir zusammen daran arbeiten können. Und Freunde, das war nicht der Garantie. Danach klappt alles. Aber das war der Basis, dass man darüber reden kann. Weil Liebe bringt Heilung. Und das ist der zweite Gedanke, der Sicherheit, die wir gegeben, bringt Heilung hervor. Und manchmal wir denken, Gott heile mich. Aber manchmal die Verletzung ist durch einen Mensch passiert. Und deswegen ist es gut, dass durch einen Mensch das Heilung auch geschieht und dass Gott jemanden gebraucht, dass Heilung in dein Leben hineinkommt. Und deswegen in unserer Partnerschaft, wenn wir über bleibende Liebe sprechen, dann ich brauche Männer, die sagen, hey, ich bleibe. Ich bleibe, auch wenn ich die Steine sehe. Ich bleibe, wieso? Ich glaube, dass Gott Heilung bringen kann. Ich bleibe, wieso? Ich glaube, wir zwei könnten vor Gott kommen und Heilung erleben. Das ist bleibende Liebe. Der zweite Gedanke ist nicht nur Heilung und Wiederherstellung, sondern ist auch Stärke. Fast jeder Person, der in Verletzungen hineingegangen ist, wir tun so, als wir stark sind für eine neue Beziehung, aber tief drin, wir sind schwach. Tief drin, wir haben Unsicherheiten. Tief drin, wir wagen uns, etwas zu tun, wo wir merken eigentlich, das hat uns vorhin verletzt. Und deswegen, da ist keine Stärke in dieser Hinsicht. Und wenn jemand in unser Leben kommt mit einer bleibenden Liebe, die Person bringt diese Stärke durch Heilung, die geschehen kann. Ich will euch einfach reinnehmen in mein Leben. Ich bin mit euch hier ein bisschen transparent, dass ihr so das merkt. Weil die drei Sachen, was ich euch sage, diese Sicherheit. Diese Sicherheit ist, was jeder Person braucht, um gesund und heil zu werden. Singles, wenn jemand in dein Leben hineinkommt, ihr braucht eine Sicherheit, um gesund zu werden. Auch Paare. Manchmal, man kommt zusammen, man hat ein Ja-Wort gegeben, aber man hat gemerkt, man hat nicht investiert in der Ehe. Und Dinge sind passiert. Ungesunde Sachen sind passiert. Und wir haben Angst, mit unseren Partnern darüber zu reden. Wieso? Wir denken immer noch, dass da ist kein bleibender Liebe. Wie wäre es, wenn diese Atmosphäre geschaffen wird? Und in meinem Leben selbst, ich habe gemerkt, diese Atmosphäre, wo ich mit Josie unterwegs war, wo wir gesagt haben, hey, Josie, wir verstecken nichts voneinander. Ich werde lieber riskieren, dir die Wahrheit zu sagen, als die Wahrheit in meiner Tasche zu haben. Leute, das ist ein Gamechanger, aber es ist eine krasse Entscheidung, die wir getroffen haben von Anfang an. Wir wussten, wir beide sind nicht perfekt. Wir wussten von unseren Steinen. So Josie, sie sagte, hey, du bist Pastor, du bist viel zu jung. Sie hat ihre Bilder im Kopf, was ein
ideale Ehe sein könnte. Und ich hatte das. Und wir mussten darüber reden, was ist die Sicherheit, die wir schaffen können zusammen, um Heilung zu erfahren. Zweitens, der praktische Weg für uns war, über die Dinge zu reden, über unsere Steine zu reden. Jedes Jahr, Josie und ich saßen zusammen und wir haben über unsere Steine gesprochen. Jedes Jahr. Über 20 Jahre. Jedes Jahr. Ich habe gehofft, ich dir sagen könnte, ich habe keine Steine mehr, ich bin frei. Nein, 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 nein. Jeder Mensch verändert sich. Und unbewusst nimmst du gewisse Dinge auf. Ja, so, du wirst 50 plus, du veränderst dich. Du wirst 40 plus, du veränderst dich. Und darüber zu reden und zu sagen, hey, ich kann nur davon reden, wieso? Da ist Sicherheit da. Und wir reden darüber, wir beten und wir bringen das vor Gott. Wieso? Das ist, was Heilung hervorruft. Und manchmal, wir tauschen uns aus. Wie können wir stärker werden? Was kann Josie machen, um mein Leben noch stärker zu machen? Was kann ich tun, um ihr Leben stärker zu machen? Freunde, es ist nicht nur Gebet, Heiliger Geist macht und macht und macht. Man redet miteinander. Wir hatten eine Phase, wo das nicht so war. Weißt du, wie diese Phase war? Alles einfach unter den Teppich gekehrt. Sachen, die sie gemacht hat, das hat mir nicht gefallen, aber ich dachte, wenn ich das anspreche, ist noch mehr Probleme. Unter den Teppich. Kennt ihr das? Als Paare, kennt ihr das? Die Gefahr ist, dass irgendwann unter diesem Teppich ist viel zu voll. Und dann platziert das. Ja? So, es platzt und dann da ist manchmal kein Zurück mehr. Mein Rat an euch ist Rede, kommuniziere. Und manchmal ist es nicht, mein Partner hat das und das gemacht, sondern hey, wir haben einen Sicherheitsort gefunden. Da ist kein besserer Ort, um über diese Probleme zu reden. Lass uns mal reden. Und man redet und redet und redet, bis man Lösungen findet. Und das immer und immer und immer wieder. Für Singles will ich euch sagen, heute zählt. Manchmal man denkt, man lernt Treue, wenn man in der Ehe hineinkommt. Nein, man lernt Treue, wenn du selbst treu bist zu dir selbst. Und schreib das auf, heute zählt, wie treu du bist, wie verbindlich du bist, wie dein Ja ein Ja ist. Das zählt, weil da baust du auf in deine Beziehungen hinein. Als Single ist es gut, auch zu entscheiden für Treue, weil wir in Optionen leben. Und du wirst immer noch merken, das sind so viele Optionen, aber fokussiere auf eine Sache und bete für Treue zu einer Sache. Deswegen auch in der Church hier, wir sagen auch, hey, du kannst so viele Sachen machen, aber wir sagen, fokussiere ist besser. Wieso? Dadurch bist du verbindlicher in was du tust. Und das Letzte, die mir wirklich geholfen hat, ist Dinge in meinem Leben, die ungesund waren, zu vermeiden. Diese Verlockerung, diese Orte, wo ich weiß, wenn ich da bin, die Gefahr ist hoch. Wenn ich in dieser Atmosphäre bin, die Gefahr ist hoch, untreu zu sein in gewisse Dinge, die ich machen will. Und die Sachen habe ich einfach gesagt, die gehören nicht in mein Leben. Ich will sie Gott abgeben und ich will andere Dinge in mein Leben reinpacken, wo da ein Schutz ist für mein Leben. Und deswegen in unserer Ehe, wir haben einen accountable Partner. Ja? Wir haben jemanden, den wir jederzeit anrufen können. Josie kann alleine diese Person anrufen, wenn sie das Gefühl hat, ich höre nicht mehr zu. Bis jetzt ist nichts so Schlimmes passiert. Aber Freunde, wie wäre es, wenn etwas geschieht, wo ich nicht mehr zuhöre? Wenn ich auf eine schmale Autobahn unterwegs bin und meine Frau kann mich nicht mehr ansprechen, wer würde dann mich ansprechen können? Wir legen das jetzt schon fest, um uns zu bewahren, wenn wir in solche Orte hineinkommen. Und Freunde, das ist ein guter Tipp für Singles, Leute, Mentoren zu haben an eurer Seite, Leute, die in euer Leben hineinsprechen können. Ist es gesund für Paare, Leute außerhalb eurer Beziehung zu haben an eurer Seite, wo diese Person hineinsprechen kann, wenn das nicht auf die richtige Autobahn unterwegs ist. Verbindlichkeit ist etwas, die jeder von uns braucht.
um Treue zu lernen. Ich habe eine gewisse Reflexionsfrage für euch, für Singles. Was kannst du verbindlich üben? Wo kannst du Verbindlichkeit üben? Oder wie kannst du das üben, bevor du heiratest? Und wo brauchst du Heilung? Für Leute, die verheiratet sind, ist die Frage, wenn man diese Frage stellen würde, wie treu bist du? Was würdest du sagen von 1 bis 5? Und bitte denke nicht nur an, ich habe nicht was Schlimmes getan, aber bist du treu, dass du diese Liebe voranbringst, die ihr zusammen habt? Bist du treu da drin? Und ich will etwas mit euch machen diese Woche, und das ist der Challenge. Etwas aufzuschreiben. Etwas aufzuschreiben, die mein bleibende Liebe ausdrückt. Das ist der Challenge für uns. Dein Partner, deine Partnerin, ja, das ist der Challenge. Oder ja, wenn du so erhoffst für einen Partner, wie würdest du so Treue ausdrücken, diese bleibende Liebe ausdrücken? Hey, ich würde mich so freuen, wenn ihr in dieser Woche miteinander sprechen, wenn du in einer Beziehung bist, dass du deinen Brief vorliest. Und bitte ist kein Druck, dass der Person so sein soll. Aber das ist dein Ausdruck von der Liebe, die Gott in dein Leben hineingelegt hat. Und wo du sagst, hey, egal was du tust, das ist meine Liebe für dich. Das ist meine Liebe für dich. Und ich weiß, es kostet dir was, weil in unser Hinterkopf ist, was wäre wenn. Und deswegen sage ich, es ist ein Challenge. Ist ein Challenge. Aber nehme das wahr und verdaue diese Worte, die du selbst aufschreibst. Weil manchmal genau in diese Worte, du drückst deine Ängste aus, die du hast. Wie wäre es, wenn ihr das lesen könnt und über eure Ängste sprechen? Freunde, wir werden gleich zu Abendmahl gehen, wo wir alle unsere Ängste auch vor Gott bringen können. Als ich euch diese 5 Punkte gezeigt habe, ja, so die Gründe, ich habe mich selbst ertappt. Ja. So vielleicht gehen wir nochmal zu dieser Folie. Diese Ängste, die wir haben, oder diese Erwartungen, die wir haben, wie das sein soll, die waren vor meinen Augen, wie ich war und wie ich immer noch bin. Und in meiner Vorbereitung für diese Predigt, mein Gebet war, dass wir zusammen beten können. Das ist real life, Freunde. Ja, wir können sagen, wir haben Gott, wir sind Christen, aber ist real life, das sind manchmal Ängste da. Und Gott will gerne, dass wir unsere Liebe mit jemandem teilen und dass wir Himmel auf Erde spüren können. Das ist eine Gesinnung für eine Ehe. Und deswegen unser Gebet heute wird nicht nur enden mit diesem Abendmahl, sondern dass Gott uns freisetzt von unserer Vergangenheit. Dass er uns freisetzt von Erwartungen. Dass er uns freisetzt von unseren Hollywood-Filmen, die wir haben. Dass er uns freisetzt von Verletzungen, die wir haben in unserem Leben. Das ist mein Gebet für uns an diesem Tag. Wollen wir erstmal Abendmahl feiern?